Oder? Ja, doch. Ja, die schwarze Bestie. Tada! Oh mein Gott, das ist so schwer gewesen. Du erhältst. Ich bin immer noch überzeugt, das ist das Juwel. Okay, es gibt Wörter, wo man beides kann sagen, aber trotzdem. Du erhältst den X-Juwel. Bin das nur ich oder sieht das da aus wie eine Axt? Ich finde, es sieht aus wie eine Axt. Ah, bevor ich es vergesse. Wir müssen auch von unseren 1000 Schilder arbeiten. So. Weil, sobald wir 1000 Schilder zerstört haben, wird uns der komische Typ dort, der habe ich natürlich letztes Mal nicht gezeigt. Heroinhöhle. Ich habe es in Erinnerung gehabt, dass sich da was verändert. Irgendwie nicht. No. Wow. Ich habe gerade gedacht, das Spiel stürzt ab und ich habe keinen Save State gemacht. Oh mein Gott. Das wäre so kacke gewesen. So kacke. Drücke nie Karte, ohne dass du gesave stated, kann man das sagen? Ohne dass du gesave stated hast. Mann, was laber ich wieder für einen Schrott? Also, wie ist es gewesen, wenn man Game Boy Advance hat, kommt man da rein, aber ich komme nicht da rein, also gehe ich mal da rein. Also ich könnte, glaube, schon, aber dann hätte ich von Anfang an müssen mit dem Game Boy Advance spielen und naja. Habe ich irgendwie verkackt, habe ich das Gefühl. Weißt du, ist das Game Boy Color Spiel ist, also von dem her. Ach komm, wir pflanzen nochmal ein. Ja, kannst ja keine Pflanzen. Nein, danke. Mich jetzt an der Hand bissen, oh mein Gott. So, und wo leuchtet es schon wieder? Moment, aber über. Aber ich glaube, das sind wir schon gesehen, oder? Oder nicht? Oder doch, oder nicht, oder doch. Naja, schauen wir mal kurz hin. Weil, wir können ja. Wir haben jetzt Flossen, wir haben den Freischwimmer gemacht. Seepferdli. Ja, ach, das sind noch Zeiten gewesen. Früher noch, wo wir Seepferdli gemacht haben. Oder machen können. Ach, nee, ja, komm, tauch doch mal. So, und was haben wir da? Oh, Hüter der Essenzen, ich habe deine Ankunft erwartet. Ich gebe dir dies. Du erhältst den Rundjuwel. Also wir haben jetzt Rund und Viereck und Kreuz. Das ist, es fehlt nur Dreieck, glaub ich. Kann das sein? Bloß wohin? Oh mein Gott, Dufe. Den mache ich aber einen auf Wirbelwind. Wirbel die Wirbel. Haha, du hast mich nicht getroffen. Was ist am nächsten? Ich würde sagen, das. Blech, kann ich mich natürlich gar nicht alle latschen. Schon wieder. Vor allem, wenn wir erst gerade dort oben gewesen sind. Naja. Ah, vielleicht. Oh, bitte, bitte, bitte. Ja, sie haben es wieder aufbauen. Ach, ich liebe das Spiel. Ach, ist herrlich. Ah. Ach, wie gesagt, alte Spiele sind besser gewesen. Ja, definitiv. Und ja, ich werde wahrscheinlich... Nein, ich werde nicht. Weil niemand meine Videos schaut. Aber wenn jemand meine Videos schauen will, würde ich jetzt sicher 1000 Hater-Kommentare bekommen von solchen, die Shooter spielen. Aber ich muss sagen, Leute, what the fuck, was mit dem? So. Köstliche Monster in die Stadt gekommen. Sie sitzen herum und murmeln, während sie Bomben machen. Ich weiß. Wenn wir dem schon seine Vase geben. Nein, dem können wir also eine Vase geben, okay. Genau. Leute. Erstens, es ist kackegal, ob ihr jetzt Modern Warfare 3 oder Battlefield 3 zocken. Es kommt beides ungefähr aufs Gleiche raus. Und ja, es ist einfach so. Und zweitens, auch Shooter können eine Story haben. Und die Shooter heutzutage haben definitiv keine Story. Das sind einfach leere Verpackungen, Wo man noch sollte füllen eigentlich und die Entwickler zu faul gewesen sind. Ist einfach so. Ist nicht so, dass ich generell keine Shooter spiele. Ich meine, zum Beispiel Metroid Prime oder so. Das ist zum Beispiel ein Shooter, der eine gute Story hat. Aber sonst irgendwas so Komisches. Vor allem, wenn es noch irgendwie 1000. What the fuck? 1000. Wieso haben wir das Herzteil nicht geholt? Wo bin ich? Ah, genau. 1000 Cheater hat, wo die ganze Zeit sich irgendwo hincheaten und am Campen sind, dann macht es sowieso keinen Spaß. Naja. So viel dazu. Wieso genau haben wir das Herzteil nicht geholt? Und vor allem, wie komme ich dort hin? Ah, ich weiß, wieso wir das Herzteil nicht geholt haben. Weil ich zuerst da über muss und dann da über und dann da über und noch weiter über und ich muss zum Baumstamm. I just hate it, I just hate it. Ah, Moment mal, wo müssen wir rein? Wow. Wo müssen wir hin? Ah, ich muss sowieso rauf. Okay. Hey, das trifft sich aber. Also, dort aber springen. Oh. Jetzt hätte ich schon fast verfehlt. Mann, wie kann man so verstreut sein? Also irgendwie habe ich das Gefühl, ich muss jetzt alle meine Körperteile irgendwo zusammensuchen. Aber wenn Frühling, glaube ich, oder? So. Ja, Frühling. Boing, boing. Boing, boing. Ich komme aus deiner Schusslinie. Das ist auch einer, der zu viel Shooter gespielt hat. Seht ihr, Kind? Das kommt bei euch raus. Also. Ja. Das da unten wird aus euch, wenn ihr zu viel Shooter spielt. So sieht's aus. Ich habe das Gefühl, wenn ich da tauche und so ungefähr da irgendwo. Ha! Oh mein Gott! Es sieht so awesome aus. Eine leere Wasserlandschaft. Wo sind alle Fische? Fischis. Hey, aber immerhin. Du erhältst den Pyramidenjuwel. Also. Das erste war rund gsi. Das zweite war ein X gsi. Das dritte ist ein Viereck. Aber das heißt unbedingt Pyramidenjuwel. Naja. Stelle nie die Logik der Entwickler in Frage. Du erhältst ein Herzteil. Yay! Sammle 4, um davon einen weiteren Herzcontainer zu erhalten. What the fuck? So. Und wir wissen alle, wo es jetzt hingeht. Dahin. Spindelsumpf. Warp, warp, warp. Kaching. Gerne mal wieder alles einsammeln. Au. Haut ab. So, ich bin im wehrlos, hä? Hätten wir euch anders vorgestellt, hä? So, Schilder zerstören. Wieso? Weil ich's kann. So. Der Juwel fügt sich passgenau ein. Der Juwel fügt sich passgenau ein. Der Juwel fügt sich passgenau ein. Oh mein Gott. Wir führen Schatzkarten. Orange. Schmerscher heiß eheger Haar. So. Okay. So, wenn wir zuerst rauf. Ach komm, wir gehen zuerst da durch. Wird er lebendig? Nein, irgendwie nicht. Hallo, hä? Irgendwie habe ich das Gefühl, ich muss doch zuerst irgendwo anders hin. Ne. Ich prüfe es um. Aber wieso ist alles so düster? Leute! Nicht so. Stirb einfach! Geh sterben. Nicht so bedrückt, wenn ich bitte darf. Kann man da irgendwie unten durchtauchen? Nein, definitiv nicht. Ah.